Heute geht es um die GLW MC40, ein Stripperkrimper für Aderenthülsen, der vollautomatisch Aderenthülsen ankrimpt. Die Maschine hat hier ein vollautomatisches System und sortiert die Kontakte vor. Hier ist nachher der Eingang. Ja, das heißt, die haben jetzt schon die richtige Richtung und wir können loslegen. Wir isolieren jetzt einfach mal eine Leitung ab, schauen uns an, ob nichts angeschnitten ist, ob das alles in Ordnung ist. Das darf nicht krumm sein, ist alles in Ordnung. Und dann schalten wir den Stecker zu und dann können wir jetzt sehen, wie oben der Stecker nach unten geschossen wird und bei uns auf dem Kabel landet. Das heißt, wir haben es abisoliert, den Stecker aufgeschoben und verpresst.